Das ist ein lustiges Survival. Wiener im Glas. Rot. Und wie immer bei solchen Touren vergeht die Zeit viel zu schnell irgendwie. Man ist ständig beschäftigt, sodass die Zeit nur so dahin fliegt. Stürzt da und dann, weil das geht ja ziemlich heftig runter. Und dann kam die Rega und das war so geil und dann, wir waren gerade so, eben so einem Vorschuss, aber ich gesagt, komm, schau hier, da kann die Rega gut hin, oder? Und dann, Rega kam, wer ist verletzt? Ich habe gesagt, ja, er. Sagt, ja, wollen Sie auch runter? Und ich, ja, dann, ja, das war so geil am Helikopter hängen. Weißt du, der macht hier an, der Helikopter geht aus und ja, bis auf 300 Meter. Das war geil. Oder? Und dann, das war super. Und dann unten eben beim Campingplatz haben wir abgeladen. Und dann hat mein Freund gesagt, ja, nee, wir gehen nach Hause und so. Da hat der Arzt dann so bei ihm ein bisschen gedruckt und er, au, sagt er, könnte Meniskus sein, ich würde ins Spital gehen. Wir haben sie ihn schnell ins Spital gebracht, aber war dann einfach ein bisschen verdreht. Also, der konnte halt nicht mehr das. Ich habe Bilder, das ging wirklich. Du hast sie, glaube ich, mal gesehen. Da, richtig steil runter, weißt du, aber wirklich steil. Und nicht felsig, sondern zum Teil Gras und da rutscht er halt schnell. Ja, das ganz geile Gegend. Ja, an mir liegen, ich bin ja auch nicht die Jüngste, weil. Nee, das habe ich nicht gesagt. Nee. Das ist, aber ich gebe dir recht, wenn du willst. Ja, voilà. Ein bisschen räuchern. Ja. Wenn jetzt die Sonne rauskäme. Geräuchert. Also Guido. Sagt man jetzt Guido oder Guido? Guido. Ja. Du bist Deutscher, Guido. Er hat meinen Waldläuferstock genommen. Muss ich mir einen neuen suchen. Gleich, siehst du, Energie sparen. Gleich mit Brennholz wieder hochkommen. War er anständig? Gut unterwegs. Zu wenig gesichert, aber gut unterwegs. Jetzt, du willst deinen Stock hier, willst du deinen Stock wieder anmachen, so. Ja, aber dann habe ich das Problem, Schau dass mal die jetzt, Zugkraft beim Seil ist. Wenn du jetzt hier hast, Die Schwachstelle. Guido zeigte uns, wie man aus Brombeerstauden, die ja bekanntlich zerbrechlich sind, und einem Stück Schnur bzw. Schnürsenkel ein verlängertes Notseil herstellen kann. Wie das genau geht, zeigt er übrigens auch in einer seiner Videos. Hier mir vielleicht zu schwach. Die Schwachstelle. Nee, an einem, 250 Kilo. an einem Schuhbändel hab. Kommen wir jetzt mal nicht mal einen Knoten, sondern Schau, ich zeige dir jetzt tue mal nur hier. ein Tipp für einen Knoten. Oder? Auf, oder mach weiter, ja, mach Also weiter. das hebt normalerweise Ja, das hält. Ja. schon. Ich meine, schau, wenn du auf dem Fellvorsprung bleibst, überlebst nicht. Und dann sage ich mir, wo habe ich mehr Chance? Ich Ja. bewege meinen Arsch oder ich bleibe Ja. auf dem Fellvorsprung für die nächsten 3 Jahre. Ja, Vielleicht kommt mal ein Steinbock bevor man vorbei. verhungert, probiert man es halt. Ja, Oder verdurstet. Ja. Gut, das wäre jetzt, ja, theoretisch, also da kann nichts passieren, das kann ich mir nicht vorstellen. okay, gut. Unmöglich. Aber es nächste wäre mir trotzdem Variante. noch zu risikoreich. Das muss ich Nee, zugeben. nee, jetzt nächste Variante. Das wäre mir zu risikoreich da. Jetzt musst du das dort anbinden und dich dann hier anlehnen und halten. Ich sag, hier könnt es halten. Jetzt musst du es dich dort noch befestigen. Wo ist die zweite? Wir gehen nachher dorthin und dort ist eine Schräge und dort ist 3/4 vom Körpergewicht dann dran. Ja, aber sag mal so, wenn ich so viel Schnur habe, dass ich es doppelt nehmen kann, nehme ich es doppelt, dann ist das einfach. Oder So, nicht? was soll denn jetzt passieren? Hast du die Kamera bereit? Gut. Ja?
Das Problem ist ja bloß, wenn der Felsen unter dem ersten Ast wäre, dann fliegt der Ast, das ist klar. Ja, ja. Du hast da hinten frei gehabt, ich nicht. Dann wirf das Zeug hoch. Hey, ich brauche gar keins. Guck, ich komme so runter. Das täte ich eh nicht schaffen, weil jetzt in dem Moment wird mir der Fuchs fressen. Siehst du, wenn du zum Beispiel jetzt dich so abseilen Ja. musst, oder? Ja. So. Okay. Ja. Also, Da brauche ich Zum nichts euch. mehr binden. Ja. Oh, der bricht aber Ja, lang. ja, Genau. klar. und das brauche ich jetzt. Siehst du jetzt? Ja, ja. Ja. Ist klar, ja. Aber an dem kannst du dich abseilen. Ja. Knick und er bricht. Ja. Da muss man so fassen, dass man nicht knickt dabei dann. Jetzt hier zum Festmachen. Und schauen, dass die einen, mach du mal so, du kannst auch 3-4 Mal rum. Du kannst 4-5 Mal rum und dann hat er auf der ganzen Länge, der steht doch so. Hier hat er das Seil und hier. Was hat er hier drin? Genau das. Hier zieht er so einen Knoten da drin ran und wenn er zum Beispiel jetzt hier loslassen würde und hier dann auch fällt er und dann zieht sich der zu und er hängt im Seil. Schauen Sie, die Schnüre schön nebeneinander liegen. Jetzt kannst du die ganz ein normaler Knoten reinmachen und dann nochmal hier durchziehen. Oder? Und ich nachher, die zwei, die brechen nie auseinander, das schneidet nicht rein und nichts. Und schau mal die Elastizität, die ich hier habe. Oder? Hast gesehen, wie schnell das geht? Lass mich jetzt, halte mal da. Ich dachte bloß nicht. Geh mal bis zum Baum zurück. Ich gehe mal hier. Ziehen, alter Mann, ziehen, alter Mann. Solange man nicht... Ziehen. Siehst du? Und so funktioniert das. Das hält. Da geht nichts kaputt. Ja. Unbeschlagen. Und du siehst hier, Tack, Tack. Aber wenn ich so mache, Der zieh Druck mal auf die Länge rüber, kommt, ja, wenn der Druck auf die Länge kommt. halt mal dort und ziehen. Oder? Ja. Schau mal zum Beispiel jetzt. Geh mal ein bisschen, lass mich mal hier hin. So, oder? Siehst du? Siehst du, das hält ohne Probleme. Ich kann dich jetzt auch hochziehen, oder? Jetzt komm mal. Wunderbar. Ja. Mit ganz schwachem Zeug. Ich hatte den kleinen Knoten, nur dass ich es nicht mehrfach Deshalb habe ich gesagt, das gut mehrfach. angefangen. Eine Schneide Genau, rein. das Okay, hä? Jetzt machen wir es noch schlimmer. Du bist verletzt. Hä? Gib mir mal deine Hand. Ich nehme dieses hier. Leg das hier rein. Siehst du das? Hier? in den Knoten rein, ja? Ja, in den Knoten rein. Hä? Ja. So, Ja. ziehe zu. Mit einer Hand ziehe ich Ja. das zu. Und jetzt muss man schauen. Dann lege ich das Holz hin, wie ich es halt will. So, und ich ziehe das an. Das hält. So, und mein Stock hält. Und jetzt kann ich ihn noch, wenn ich will, gekreuzt, aber siehst du, ich kann loslassen, dass das hält. Der Knoten zieht sich selber zu. Ich bin übers Kreuz und kann ihn hier drüben festbinden noch. Gehe hier einmal rum. Da kann ich draufstehen. Ich denke, viel zu kompliziert manchmal, ja. Ja, die Leute denken immer allzu viel. Ja, er hat ein iPhone. Ja, er hat aber ein iPhone. Jetzt, Waldläufer, Servus, seid's grüßt. abbauen. Da wird nicht lange rumgefackelt. Zack, Unterkunft weg. Busch. Das versteht sich ja von selbst, dass man in solch einem Fall wieder alles aufräumt. Auch das kleine, kontrollierbare Lagerfeuer wurde entsprechend sicher gelöscht. Eigentlich hätten wir auch noch länger bleiben können, aber jeder hatte ja auch noch einiges an Fahrt vor sich. Auf jeden Fall hat jeder irgendwie einiges dazugelernt und wir hatten alle viel Spaß gehabt.
hoffe, es hat euch wieder gefallen. Freue mich wie immer auf weitere Abos zu meinem Kanal. Wie schon erwähnt, sind von mir weitere Filme in Vorbereitung. Würde mich also freuen, wenn ihr demnächst wieder auf meinem Kanal vorbeischaut. Wünsche euch allen weiterhin sehr viel Freude in der Natur. Liebe Grüße, Manfred, euer Waldläufer. Ja, aber sie hat war die gesagt, Bergrettung. vielleicht fällt sie um, dann fällt sie auf mich, da habe ich gesagt, bitte. In 1 Minute.